So, wie bereits angekündigt, fahre ich heute nach Essen, an die Universität Duisburg-Essen, zu meinem Kollegen Christian Meyer. Christian Meyer wartet auf uns im Labor. Er hat dort ein Gerät, das er uns vorstellen wird. Dieses Gerät ist besonders interessant für uns, weil es die Bedingungen in der oberen Kruste nachstellen kann. Und zwar von Druck und Temperatur her. Und wir können dort Versuche durchführen, die uns zeigen, Mensch, da unten in der Kruste ist eigentlich viel los, da ist viel passiert und das kann genauso auch in der Anfangsphase der Erdentstehung gewesen sein. Und weiterhin wartet dort sein Postdoc, Kuhan Chandru aus Malaysia. Kuhan macht noch besondere Experimente, die so ein bisschen in andere Richtung gehen. Er will versuchen, vielleicht Bedingungen herzustellen, die auch im Weltall passieren könnten. Und das ist aber etwas, was er dann selber erklären wird. Ich mache mich jetzt auf den Weg, aber vorher noch eine kleine Einführung. Worum geht es eigentlich bei diesem Thema? Ja, ich gebe jetzt einen kleinen Einblick in die Grundlagen, worum es eigentlich geht, wenn wir nach Essen fahren. Und zwar sprechen wir ja über die kontinentale Kruste. Die soll nachgestellt werden im Labor. Und zwar bezüglich der Druck- und Temperaturverhältnisse, die sich in der Tiefe so einer Kruste ergeben können. Und hier ist einmal ein Bild dargestellt, ein Blockbild von einer Kruste, wie man sich das vielleicht für die Anfangsphase vor 4 Milliarden Jahren vorstellen kann. Zu dieser Zeit waren ungefähr schon 25% der heutigen Kruste da. Wir haben heute 2 Typen von Krusten, eine basaltische, die nur aus Basalt mehr oder weniger besteht. Sie ist 1/3 so stark, so mächtig, wie wir sagen, wie die kontinentale Kruste. Und die kontinentale Kruste ist ein wesentlich heterogeneres Gestein. Da haben wir Granite, wir haben Sedimentgesteine, Kalke und auch Basalte, also alles durcheinander. So, und jetzt schauen wir einmal, wir haben eine Störungszone hier eingezeichnet, die bricht das ganze Krustenstück durch. Hier sind Bewegungspfeile eingezeichnet und diese Störungszone ist so weit geöffnet, dass es dort Wasser drin geben kann. Und in dem Wasser steigen Gasblasen auf, aus der Tiefe. Und das ist der Grund oder die Ursache, warum wir hier solche Geysire bekommen können. Und das war in der Anfangsphase, als die Erde noch sehr jung war, natürlich ein sehr aktives System. Das heißt, die ganze Atmosphäre ist ja mehr oder weniger nach und nach aus Gasen entstanden, die von außen gekommen sind und die von unten aus der Tiefe gekommen sind, aus dem Erdmantel. So, dieses Wasser, was wir hier haben, hat natürlich verschiedene Drucke. Hier ist das einmal angegeben. 74 bar, das entspricht einer Wassertiefe im Ozean von 740 Metern. Wenn wir tiefer gehen, bis 10 Kilometer, dann haben wir 1 Kilobar. Und dazwischen diesen beiden Werten gibt es eine enorme Veränderung, einmal im Wasser und einmal in den Gasen, die hier beteiligt sind. Und zwar gibt es den Begriff überkritisches Wasser und überkritische Gase. Überkritisch heißt, und das wird der Christian Meyer nachher noch erklären, dass wir einen Zustand haben, der irgendetwas ist zwischen Wasser und Gas. Das heißt, die Eigenschaften sind anders als das, was wir normalerweise von normalem Wasser oder von normalem Gas kennen. Und der Vorteil ist, dass in den überkritischen Phasen organische Moleküle gelöst sein können. Sie können hier aus der Tiefe stammen. Sie können mitgebracht werden mit dem Wasserstrom nach oben und sie können jetzt hier in dem Bereich, wo das Gas sich bildet, nicht mehr gehalten werden und müssen ausfallen. Ausfallen heißt, sie reichern sich in einer Zone von ungefähr 1 Kilometer an. Und das ist eine Situation, die wir natürlich sehr gut gebrauchen können, wenn wir über die Entstehung des Lebens nachdenken können. Die Bildung organischer Moleküle in der Tiefe, der Transport durch überkritische Substanzen nach oben und wenn diese Substanzen, nämlich die überkritischen Gase, dann unterkritisch werden, zu normalem Gas, können sie nicht mehr gebunden werden, sie fallen aus, sodass wir eine enorme Anreicherung in ungefähr 1 Kilometer Tiefe bekommen an diesen Molekülen. Hier haben wir einmal ein sehr schönes Beispiel von einer Störungszone. Das ist ein Foto aus einem Steinbruch in Griechenland.
Und über dort, wo der rote Pfeil hier in die Ecken zeigt, wäre ein Bereich, in dem jetzt aufsteigende Gase hängen bleiben, bis diese Ecke voll ist. Es läuft dann über in den nächsten Bereich. Und so haben wir, wenn das Ganze hier jetzt gedacht als Wasser gefüllt vorhanden ist, haben wir ein System, das bis an die Oberfläche durchgehen kann. Und wenn wir jetzt hier die Grenze von ungefähr 1 Kilometer eintragen würden, dann hätten wir in diesen kleinen Zwickeln einen überkritischen Bereich. Hier wäre CO2 überkritisch und hier wäre dann der Grenzbereich, sodass wir hier irgendwann den Bereich haben, wo Gas vorhanden ist, sodass keine Stoffe, die von unten mittransportiert worden sind, hier mehr existieren können in dem Gas. Das heißt, es gibt dann irgendwo hier einen Horizont, der enorm angereichert ist mit Molekülen. Und wenn man sich das vorstellen will, ist hier so ein T-Timer natürlich hervorragend. Da sieht man, wie jetzt vergleichbar etwas aufsteigt und sich einrichtet, hier ansammelt in den Zwickeln, wie es hier möglich wäre. Und hier nochmal in einer Grafik dargestellt, wir haben die Möglichkeit, dass diese Kavitäten die Konzentrationspunkte sind für organische Moleküle. Und hier wird die Konzentration so hoch an geeigneten Stellen, dass sehr gut Reaktionen stattfinden können. Und was noch besonders spannend ist, wir haben Mineralbildung in diesen Störungszonen. Da bildet sich zum Beispiel Quarz oder auch Calcit. Und während sich diese Kristalle bilden, gibt es Einschlüsse von Flüssigkeiten, die hier aus dem aufsteigenden Bereich stammen. Das heißt, wir können im Nachhinein diese Flüssigkeitseinschlüsse analysieren, wenn wir die Quarze untersuchen und feststellen, welche Moleküle dort enthalten waren. Und das haben wir genauso gemacht. So, jetzt geht es los nach Essen. Nice to see you. Christian. Ja, Mensch, toll. Könnt ihr uns da was erzählen? Sehr gut. So, wir sind jetzt an der Universität Duisburg-Essen in Essen und haben die Möglichkeit, dass wir jetzt eine fachkompetente Einführung bekommen in ein Gerät, das im Prinzip alles bedeutet für das, was wir in den letzten Jahren gemacht haben. Das heißt, wir werden jetzt von meinem Kollegen Christian Mayer, er ist Physikochemiker, eine Einführung bekommen, welche Bedeutung dieses Gerät hat für die Forschung Origin of Life, für die Entstehung des Lebens in der kontinentalen Kruste. Und auf der anderen Seite ist Kuan Chandru aus Malaysia. Er ist ein Postdoc, der hier an diesem Gerät arbeitet. Und er hat verschiedene Versuche in Arbeit. Das heißt, wir nutzen dieses Gerät doppelt für unsere eigenen Fragestellungen und für Fragestellungen, die von Doktoranden, Postdocs und so weiter kommen. Und das ist das Spannende dabei. Das heißt, wir werden jetzt sehen, was Christian Mayer uns hier jetzt vorstellt. Und wir gehen mal ganz schnell zur Seite und lassen Christian machen. Ja, diese Anlage wurde dafür konstruiert, die Verhältnisse tief in der Erdkruste nachzubilden, nachzusimulieren. Was Sie hier sehen, ist in erster Linie viel Peripherie. Da ist eine Computersteuerung, die die ganze Anlage im Griff hat. Dann gibt es einen Teil, der für die Temperaturkonstanz sorgt. Dann haben wir hier die Möglichkeit zu beobachten, was eigentlich passiert aufgrund dieser Einstellung. Und die eigentliche Hochdruckzelle, die befindet sich jetzt hier. Das ist dieser Zylinder, der von so einer dicken Isolationsschicht umgeben ist. Der ist in der Lage, bis zu 1000 Bar, das können Sie auch an der Skala sehen, bis zu 1000 Bar Druck aufzunehmen. Und in diesem Zylinder haben wir jetzt ein System, das besteht zum einen Teil aus Wasser. Hier können Sie in den Zylinder praktisch auf dem Kamerabild hineinschauen. Es besteht zu einem Teil aus Wasser, das ist die untere Phase in dem Zylinder, und zum anderen Teil aus Kohlendioxid. Das Wasser ist immer flüssig über den ganzen Versuch hinweg. Das Kohlendioxid allerdings macht eine Phasenumwandlung durch. Und zwar von dem uns bekannten gasförmigen Zustand, den wir alle kennen, hin zu einem Zustand, der uns nicht so vertraut ist, das sogenannte überkritische Zustand. Überkritisch bedeutet, dass das Kohlendioxid einen Zustand annimmt, der so etwa zwischen einer Flüssigkeit und einem Gas liegt. Es hat fast die Dichte einer Flüssigkeit, hat aber die Beweglichkeit eines Gases. Und in dem Zustand hat das Kohlendioxid besondere Lösungseigenschaften. Und die nutzen wir aus. Und wenn wir jetzt eine Situation in der Erdkruste simulieren, dann ist hier der Aspekt von Druckschwankungen mit berücksichtigt. Das können Sie auf dem Bildschirm erkennen. Hier sehen Sie, dass der Druck
periodisch zu und wieder abnimmt. Diese Druckschwankungen sind etwas, was wir auch in der Erdkruste erwarten, zum Beispiel auf der Grundlage von Tidenhub, auf der Grundlage von Ebbe und Flut. Ne, sowas gibt es ja auch in der Tiefe. Auch da gibt es Wasser und dieses Wasser wird regelmäßig angezogen, stärker angezogen, weniger stark angezogen und dadurch kommen eben diese Phasenumwandlungen zustande. Und jetzt beobachten wir, dass unter diesen Randbedingungen mit diesen periodischen Druckschwankungen jetzt Moleküle quasi in ihrem Zustand verändert werden. Dass zum Beispiel sich Vesikel bilden. Vesikel sind zellartige Strukturen, die sich dadurch aufbauen, dass ein oberflächenaktiver Stoff, ein Stoff, der sich auf der Oberfläche anreichert, dass der sich auf der Oberfläche von Tröpfchen bildet. Die Tröpfchen lagern sich auf die Flüssigkeitsoberfläche ab und dann bilden sie diese kugelförmigen Membranvesikel, die dann ja in ihrer Struktur her so ein klein wenig Zellen gleichen. Die Membranen haben nämlich von ihrem Aufbau her eigentlich dieselbe Struktur, wie wir sie von Zellmembranen kennen. Und diese Strukturen, die führen dann in der flüssigen Phase hinterher ihr Eigenleben. Die können dort zum Beispiel Moleküle herausselektieren, die sich ebenso bei derselben Druckschwankung bilden. Und auf die Art und Weise bilden sich, das konnten wir jetzt nachweisen, auf Dauer Funktionalitäten aus. Wir haben hier einen Selektionsprozess, immer nur die stabilsten Vesikel überleben. Und das sind diese Vesikel, die in ihrer Membran diese Funktionalitäten aufgebaut haben. Ja, vielen Dank, Christian. Wir werden gleich vielleicht noch ein paar Dinge hier erklären, was das alles für Hebel und so weiter sind. Eine Sache noch kurz, du hast jetzt die Druckschwankungen durch die Erdgezeiten und durch Ebbe und Flut ähnliche Prozesse beschrieben. Es gibt natürlich noch einen viel auffälligeren Punkt, das ist Wallenborn, da waren wir auch schon zusammen. Und Wallenborn ist natürlich der Geysir, der diese Druckschwankungen auch hervorruft. Ja, richtig. Also das hatte ich vielleicht jetzt in der Kürze der Zeit so ein bisschen unter den Tisch fallen lassen. Druckschwankungen werden nicht nur durch die Gezeiten bewirkt, sondern natürlich auch durch Vorgänge an der Oberfläche. Und dazu gehören insbesondere Geysire. Jedes Mal, wenn ein Geysir ausbricht, kommt es in der Tiefe unterhalb des Geysirausbruchs in dem hydrothermalen System zu einer starken Druckschwankung. Man hat vor dem Ausbruch einen hohen Druck, nach dem Ausbruch bricht dieser Druck um bis zu 10 Bar ein. Und diese 10 Bar Druckunterschied, die sind hervorragend geeignet, sozusagen den Vorgang auszulösen, den wir hier als Grundlage für unseren Selektionsmechanismus erkannt haben. Um zu zeigen, was Christian gerade erklärt hat, blicken wir einmal direkt in die Hochdruckzelle hinein. In der unteren Hälfte sieht man Wasser, das durch Röhren in Bewegung gehalten wird. In der oberen Hälfte ist eigentlich nichts zu erkennen. Hier haben wir CO2, das unter hohem Druck und hoher Temperatur steht, sodass es im überkritischen Zustand vorliegt. So, jetzt kommt der Moment, in dem der Druck etwas reduziert und dadurch der unterkritische, für uns normal gasförmige Zustand erreicht wird. Was passiert? Es bilden sich schlagartig Nebeltröpfchen. Das Wasser hierfür war vorher in geringer Konzentration in dem überkritischen CO2 gelöst. Und jetzt sinken die Tröpfchen langsam auf die Wasseroberfläche. So, wir haben ja gerade gesehen, was in dieser Hochdruckzelle abläuft. Das ist ja ein sehr spannender Prozess. Und hier ist das noch einmal in Abbildungen dargestellt. Wir haben in dem unteren Teil Wasser und im oberen Teil durch den hohen Druck den überkritischen Bereich des CO2. Und was man hier sieht, das sind Moleküle, die unterschiedlich gefärbt sind. Die haben wir dazugegeben, um zu zeigen, welche Prozesse ablaufen bei dem ganzen Verfahren. Und wir sehen diese grünen halben Hanteln. Der Kopf ist wasserliebend und richtet sich zur Wasserseite aus, während die andere Seite in Richtung des Nicht-Wassers, das heißt das überkritische CO2 in diesem Fall, da zeigt es hin. Und das sortiert sich, wenn wir wieder ein Tröpfchen bekommen, sofort auch in dieser Richtung neu. Das heißt, der Prozess, der hier abläuft, startet vom überkritischen CO2 in die Gasphase. Wir nehmen den Druck weg, es bildet sich der Nebel und die Nebeltröpfchen sammeln sofort diese halben Hanteln ein, die mit dem Kopf zum Wasser gerichtet sind und mit der anderen Seite zur Gasseite. Und da im Zentrum haben wir noch andere Moleküle, die hier vorher fein verteilt waren. Die wissen nicht wohin, also gehen sie jetzt hier in dieses Tröpfchen. Und dann sinken die Tröpfchen auf die Grenzfläche, auf der sich schon diese halben Hanteln auch wieder sortiert haben. Der kugelige Bereich Richtung Wasser gerichtet und der wassermeidende Bereich in Richtung Gas. Und sofort
wird eine zweite Hülle um die erste gelegt. Das ist ein Prozess, der sehr leicht beobachtet werden kann. Und wir haben letztendlich dadurch eine Membran, die das Ganze zu einem Vesikel als Vorläufer einer Zelle dann bringt. Und wir sehen auch, dass im Zentrum eine hohe Konzentration an Molekülen immer noch vorhanden ist. Und dann geht es weiter im Zyklus. Der nächste Geysirausbruch bringt Turbulenzen und Veränderungen, sodass diese Vesikel auseinanderbrechen, die Moleküle sich wieder verteilen und es beginnt ein neuer Zyklus eine halbe Stunde später. Und das ist ein Prozess, mit dem man eine chemische Selektion begründen kann, die hier darauf abzielt, dass in der Membran bestimmte Moleküle angereichert werden, andere hier innen drin reagieren können und alles, was nachher eine Zelle stabilisiert, die dann hier nicht zerbricht, bietet einen Vorteil, sodass diese Zelle letztendlich eine längere Lebenszeit hat. Und das ist etwas, was durchaus in Richtung einer chemischen Evolution geht. Dieser Versuch läuft dann bis zu 3 Wochen. 3 Wochen ist unser Standardexperiment. Wir haben sozusagen dann viele aufeinanderfolgende Generationen. Jede Druckschwankung ist eine Generation von Vesikeln. Und bei jeder Generation werden quasi die erfolgreichsten Vesikel ausgelesen. Und über die Zeit hinweg entwickeln diese Vesikel, ja, man könnte sagen, Überlebensstrategien. Die fangen an, ihre Membran so umzukonstruieren, dass sie in der Lage ist, diese Druckschwankungen zu überleben und dann auch über mehrere Generationen hinweg zu existieren. Und genau diese Moleküle, die diese Eigenschaften, die diese Funktionen erlauben, die reichern sich über den Versuch hinweg an. Und das ist das, was wir eben dann genau erkennen wollen, welche Art, welche Funktionalitäten sich entwickeln, weil wir glauben, dass das die Grundlage für die Entwicklung des Lebens sein könnte. Das ist natürlich ein kompliziertes Gerät und es ist eine Frage, wie bekomme ich überhaupt die Probe da rein und was machst du dann, wenn du mit dem Gerät arbeitest? Kannst du ja vielleicht mal kurz zeigen. Ja, gerne. Also das ist die eigentliche Hochdruckzelle, die lässt sich öffnen, indem man diesen Kopf hier abschraubt. Der Kopf selber enthält einen Kolben, der von außen angesteuert wird, mit dem die eigentlichen Druckschwankungen erzeugt werden. Und was der große Vorteil von dieser Apparatur ist, dass wir jederzeit Material entnehmen können und frisches Material hinzufügen können. Das geschieht über diese ganzen Anschlüsse hier, die Sie an der Seite sehen. Die lassen sich also alle ansteuern. Und wir können zum Beispiel Material hinzufüttern, ohne dass der Druck sich verändert, ohne dass die Temperatur sich verändert. Genauso können wir Material entnehmen. Wenn wir zum Beispiel während des laufenden Versuchs Proben brauchen, dann ist es möglich, die abzufüllen, ohne dass der Druck auch nur am geringsten dabei schwankt. So, gleichzeitig ist das Ganze isoliert, weil wir möglichst konstante Temperatur haben wollen. Wir wollen Temperaturverhältnisse, die ähnlich wie eben in der Tiefe der Erdkruste sich nicht groß verändern, im Bereich plus minus 3, 4, 5 Grad vielleicht bleiben. Und auf die Art und Weise haben wir dann die Gewähr, dass diese Simulation, die wir hier durchführen, auch die tatsächlichen Verhältnisse in der Erdkruste widerspiegelt. Christian, was mache ich denn hiermit? Ja, diese Gerätschaft, die ist tatsächlich eine Druckerzeugung im Handbetrieb. Das ist eine Spindel, mit der man einen Kolben in einen geschlossenen Raum hineinführt und dann einen Druck aufbaut. Und diesen Druck kann ich so wählen, dass er genau dem Innendruck in der Zelle entspricht. Das ist dann das übrigens, was ich hier ablese. Und man sieht, man kann bis zu 1500 Bar erzeugen. Das ist dann schon schwere Handarbeit, dann hängt man hier schon ganz schön in den Speichen drin. Aber es ist noch möglich, das manuell zu erzeugen, manuell aufrechtzuerhalten. Und dann kann man eben diese Ventile öffnen, wenn der Druck genau angeglichen ist, erreicht dann durch einen sehr kleinen Druckunterschied von vielleicht einem halben Bar, dass jetzt ein Material, das ich hier vorliegen habe, in diese Zelle hineingepresst wird. Und auf die Art und Weise kann ich zum Beispiel ausgleichen, dass während eines lang anhaltenden Versuchs, der zum Beispiel über 3 Wochen läuft, dann natürlich immer ein bisschen was an Material verloren geht oder ein bisschen was abreagiert, durch chemische Reaktionen verschwindet. Das muss ich dann quasi durch die Zufuhr des Materials kompensieren. So Christian, das ist ja jetzt eigentlich hier ein Ausschnitt, so wie wir uns das für die Erdkruste vorstellen. Bloß da rührt keiner. Ja, da ist ja ein Rührer im Gang, um das Ganze schön zu durchmischen. Aber was passiert jetzt hier genau? Ja, also der Rührer besteht aus einem magnetischen Rührfisch, der sich hier unten dreht. Der soll natürlich simulieren, welche Materialbewegungen wir in dem System haben. Wenn man jetzt an die Erdkruste denkt, haben wir da Fließprozesse und diese Fließprozesse würden auf jeden Fall eine gewisse Dynamik, gewisse
Strudelbildung auch bewirken, und das versuchen wir hier nachzuempfinden auf die Art und Weise. Also hier unten sieht man wieder die Wasserphase, darüber die Kohlendioxidphase und dazwischen die Grenzfläche. Darf ich noch mal ganz kurz darauf hinweisen, diese Linie ist ja eine ganz besondere. Da ändert sich ja ständig etwas. Mit jeder Schwankung haben wir überkritisch, unterkritisch. Kannst du das noch mal? Ja. Also, die Druckschwankungen sind so programmiert, dass jeweils an der Unterkante dieser Linie der normale oder der unterkritische Zustand herrscht. Also da haben wir es mit normalem gasförmigen Kohlendioxid zu tun. Jeweils an der Oberkante ist der überkritische Zustand gültig. Also dort, wenn wir hier bei dem hohen Druck sind, da verwandelt sich dieses CO2 in eine überkritische Phase. Das heißt, wir haben die Dichte einer Flüssigkeit, aber die Beweglichkeit und die Viskosität und die Oberflächenspannung eines Gases. Und dieser Phasenzustand, das ist eigentlich der das Ganze interessant macht, weil der bewirkt letztlich, vor allem im Übergang mit dem gasförmigen Zustand, die Vorgänge, die wir als Ursache, als Grund für die Entstehung solcher Vesikelsysteme betrachten. An dieser Stelle möchte ich Dr. Kuhan Chandru vorstellen. Dr. Chandru ist Humboldt-Stipendiat und seit einigen Jahren jetzt mein Mitarbeiter. Mit Unterbrechungen zwar, aber doch relativ kontinuierlich hat er an einem Projekt gearbeitet, bei dem es darum geht, diese Vorgänge, die wir postulieren für die Stoffe, die wir von biologischen Eiweißen her kennen, die umzugestalten in eine Chemie, die jetzt der Biologie völlig fremd ist. Mit dem Hintergedanken, ob vielleicht das Leben auch mit einer völlig anderen Chemie hat entstehen können, außerhalb von der, die wir von unserem biologischen Leben kennen. I'm Kuhan. I'm a prebiotic chemist. I come from University Kebangsaan, Malaysia. So right now I'm a visiting Humboldt Fellow here, doing interesting experiments here. And within this machine, there is two chemical systems which is very, very important for life. One is self-assembly, like how when you play with soap, you get bubbles. Similar things happen here as well. A bubble will look like a cell. And second is basically polymerization, where small molecules join together to make a long molecule. So essentially life does both this thing, but then with the help of enzymes. So we are trying to create this without enzymes, because 4 billion years ago, there's no life on Earth, so life has to somehow come up without enzyme. That's why it used the help of geology and geochemistry. So in this two system is very unique because it can do both this chemistry joining together to make life-like resemblance. So though we are focusing exclusively on membrane and proteins, but then in real prebiotic condition back then, there are a lot of molecules on Earth and everywhere else. So how does this molecule play their game to actually assemble, to form the right polymers and to make life as we know it here? So this is a lot of our major work here, and why this becomes important is because we don't have a time machine to go back in time to know how life started. Experiments like this tell us what are the basic principles which can lead towards what we call chemical evolution, which is very difficult, different than biological evolution, where how the progressiveness of certain stable systems like your cell system, your polymer system join together to make some sort of life. And what this informs us is that when we go and explore planets elsewhere, exoplanets elsewhere, similar geological system like this exists. Geology is kind of almost constant in physical sciences, where you can use basic principle to figure out a lot of things. In other planets, where moons of say the Jovian system, Saturn and Jupiter, and Enceladus has hydrothermal volcanic systems similar like this. So with this kind of systems, although we are talking about the past, we also can tell what the future lies as well, because we can make use of this kind of system to understand what life is elsewhere. So this is where our work comes in astrobiology. So, das waren genau die Stichworte, die Kuhan jetzt gegeben hat für ein weiteres Video, das wir in späterer Zeit aufnehmen werden. Da geht es nämlich darum, gibt es die Möglichkeit, irgendetwas an Leben aus dem All nachzuweisen. Und dafür gehört natürlich auch die Überlegung, ist die Biologie, wenn sie dort vorhanden ist, genauso aufgebaut oder ähnlich aufgebaut wie bei uns hier auf der Erde? Oder gibt es eine Möglichkeit, Leben mit einer durchaus anderen Chemie aufzubauen? Aber das werden wir dann diskutieren.
Im nächsten Video geht es aber erst einmal um die Möglichkeit, dass sich Moleküle zusammenlagern und in einer Membran einer Zelle bzw. eines Vesikels Platz nehmen können und vielleicht die Grundlage einer ersten chemischen Evolution begründen. Das ist eine spannende Entwicklung und ich freue mich, wenn Sie wieder dabei sind.